Okay, Borussia Mönchengladbach gegen Villarreal in der Europa League. Und ich weiß gar nicht, wie lang hat es gedauert, bis die mal wieder international spielen, die Gladbacher. Auf jeden Fall sind wir wieder dabei. Pina. Wieder Pina. Dorado. Und Costa. Musacchio. Auf Aquino. Pina. Mario. Aquino. Hey. Das war er. Den hat se eben auf die Schnauze gehaut. Und es gibt gleich mal die gelbe Karten. Ja gut. Ich glaub, die gelbe Karte war zu Recht. Gelb für Dominguez. Und Bruno. Arango, jawohl. Bummler. Bummler mit. Und da ist Raphael, er hat ihn. Da ist Kruse leider geblockt worden. Kramer. Kramer. Und er macht es. Leider nicht. Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, der ist drin. Oida. Eine Riesentorchance. Da Santos im Abseits. Und der war mal bei Barcelona. Bruno. Und da ist Kramer. Dorado. Costa. Wieder Dorado. Und Mario. Aquino. Mario, über den Flügel. Und es hat ihn Heimeroth. Xhaka. Pina. Nicht ganz. Mario kommt. Geblockt worden. Wendt. Scheiße. Hat die grad zugehaut. Arango. Ja, was treibt denn der? Er kämpft. Jawohl. Und Kruse. Oh Gott, das war scheinbar noch ein Foulspiel. Das heißt Freistoß. Direkt schießen ist beschissen, oder? Aber Flanken. Ungefähr so. Nicht erwischt. Bruno. Jawohl, der Schweizer. Raphael. Da kimmt Kruse. Allerdings nit an den Ball anne. Auftritt vom Wendt. Und Kruse. Ja, derf des wohr sei? Des war eine mordsgeile Flanken. Und dann schießt er gegen die Latten. Musacchio. Ja, was möcht denn der? War leider mal wieder ein Foulspiel. Aber die Gladbacher geben deutlich den Ton an. Raphael. Herrmann. Und Herrmann. Asenjo, sehr unsicher. Xhaka. Und Kruse, noch nit. Jetzt gibt's die gelbe Karten für em da. Ja, was war des? Ein Foulspiel. Und der war innerhalb. Des heißt, Elfmeter. Und bekanntlich schießt nit der Gefoulte. Es schießt Krammer. Des junge Talent. Ja, pass auf, nach links. Oh. Und er is drinnert. Krammer macht die. Ich glaub, des haben sich die Gladbacher verdient. Torchancen haben wir viel genug gehabt. Und als Belohnung einen Elfmeter gekriegt. Und den haben wir erfolgreich verwandelt. Und was für ein Ding. Also, neuer Spielstand. Gladbach 1 und Villarreal 0. Da waren die Herrschaften selber schuld. Und Gomez. Einwurf für Gladbach. Stranzl auf Dominguez. Weg damit. Wendt. Gleich nochmal. Weg von mir. Dos Santos. Auf den muss ich aufpassen, gell? Der ist sehr dribbelstark. Ich glaub, das ist ein Mexikaner. Korb klärt es. Herrmann. Kruse. Arango. Jawohl. Raphael hat en. Und es sollte jetzt die gelbe Karten geben. Und es sollte jetzt Ecke geben, jawohl. Der war aber sehr weit. Herrmann. Eine Glanzparade. Gleich nochmal. Auf jeden Fall gut gehalten von Asenjo. Nächste Ecke. Und es war Raphael. Wer mag? Geh her da. Xhaka. Und Kruse. Nächste Ecke. Ein bissel kürzer. Wieder Herrmann. Und nochmal Ecke. Jawohl. Heit is Eckeschießen angesagt. Nur er geht nicht rein. Ja gut, er pfeift ab. Und es heißt zur Halbzeit 1:0 für die Gladbacher. Und zwar hochverdient, schau dir das an. 10 Schüsse, davon sieben aufs Tor. Und Villarreal relativ harmlos. Und sie meckern schon immer noch. Ich dät sagen, wir verändern da nix groß. Es passt. Halbzeit Nummer 2. Und die Spanier müssen Gas geben. Und für die Gladbacher kann's so weitergehen. Hey, das war Costa. Dorado. Dos Santos. Uche. Und das war Stranzl, jawohl. Oh, pardon. Er führt sich auf, schön. Und es gibt die rote Karten. Wer darf das wahr sein? Für das harmlose Foul. Alter, das heißt, Moment, wir spielen in Unterzahl. Jetzt hätte mer ja die gelbe Karte neigehen lassen, aber gleich die rote. Ist fast ein bissel übertrieben, ha? Ja gut, hilft nix. Xhaka muss da aussi. Wir führen, aber sind nur noch 10 Mann. Und da kommt Wendt. Jawohl, er hat ihn. Und Raphael, Alter. Was für eine Torchance. Das war die Notlösung. Xhaka. Raphael. Ja, darf das wahr sein? Wieder mal Alu. Ich glaub, Kruse, genau wie Raphael, hätten sich ein Tor verdient. Auf jeden Fall. Und Kruse. Raphael. Und wieder Neck. Dennoch werden die Spanier weiterhin bombardiert. Nächste Ecke. Ich glaub, das ist schon die vierte oder fünfte. Wieder Neck. Dos Santos. Und Korb, jawohl. Herrmann. Kruse. Hey, war nix. Jetzt war das ein Foulspiel. Ja gut. Hey, schau hin. War auch ein Foul. Dieser Betrüger. Kruse. Und Herrmann hat noch. Wendt. Uche. Herrmann. Und es kommt Korb. Ja, man merkt schon, gell? Bei uns fehlt der Spieler. Vorsicht. Dos Santos ist gefährlich. Immer noch Dos Santos. Geklärt. Passt schon. Oh, schau dir das an. Raphael. Und der falsche Mann. Scheißdreck. Das war das Ding gewesen. Und Xhaka kommt die Runde. Pina. Und wieder Krammer, der Torschütze. Und der war zu weit. Ja, pass mer auf. Jetzt muss ich hinten diesen Dominguez wahrscheinlich runner tun, bevor mer der die rote Karten kriegt, oder? Was hab ich denn noch? Ja gut, die Gladbacher sind ein bissel beschränkt, gell? Nordtveit. Oh, das ist nicht der Beste für die Innenverteidigung. Wir bringen Brouwers. Das geht schon. Oder wart einmal. Ich kann noch. Der kann links auch spielen. Kruse geht ja nach links und Xhaka geht runner. Das heißt, Raphael bleibt im Sturm. Geht das? Und dort haben wir jetzt eine Doppelsechs. Das heißt, es kommt Nordtveit. Wir müssen verteidigen. Dos Santos. Raphael. Xhaka. Oh Gott. Er hat nimmer stoppen können. Auf jeden Fall kommen meine frischen Spieler. Costa. Hey. Und Raphael, immer noch nicht. Ja, der das war's, ey. Wow, Arsenio. Nochmal Kramer. Jetzt hat er ihn. Ich glaub, es müsste jetzt schon 3 oder 4:0 heißen. Bei den ganzen Chancen. Uche. Jawohl, passt schon. Herrmann. Raphael. Und da ist Kruse. Wendt. Und Gladbach wieder am Ball. Raphael. Herrmann. Und wieder abgewehrt. Raphael bleibt hängen. Oh, Tor ist fast drin, gell? Nordtveit, jawohl. Mit vollem Einsatz. Ja gut, er pfeift ab. Und die Gladbacher gewinnen verdient mit 1:0.